ein wort ein wort ein satz aus chiffren steigen erkanntes leben jähr sinn die sonne steht die atmosphären schweigen und alles ballt sich zu ihm hin ein wort ein glanz ein flug ein feuer ein flammenwurf ein sternenstrich und wieder dunkel ungeheuer im leeren raum um welt und ich ein kurzes aber wuchtiges gedicht über inspiration oder auch blitzartige erkenntnis wenn nicht sogar offenbarung ein wort ein satz aus chiffren steigen erkanntes leben jähr sinn schlagartige erkenntnis von etwas trifft den sprecher aber vor allem berauscht ihn daß sich etwas wie von selbst in ihm in worte fasst daß ein gedanke der tiefe erkenntnis darzustellen scheint sich im satz formt und daß es eigentlich abstrakte zeichen chiffren sind die diesen zauber entfalten die sonne steht die sphären schweigen und alles ballt sich zu ihm hin es ballt sich alles zum wort leben sinn sonne sphären für den sprecher der von einer inspiration überwältigt wird scheint alles still zu stehen eine art offenbarungs erlebnis das von geradezu religiöser dimension ist ein wort ein glanz ein flug ein feuer ein flammenwurf ein sternenstrich und der rausch der erkenntnis steigert sich und steigert sich bis zum wieder dunkel ungeheuer im leeren raum um welt und ich wird das scheinbar erkannte plötzlich als irrtum verworfen oder ist nachdem die erkenntnis einmal in worte gefügt ist nur der rausch verflogen und neue unbeantwortete fragen drängen sich auf wie ein kartenhaus stürzt jedenfalls alles zusammen und wieder weiß man nur daß man nichts weiß aber seltsam wie das pathos sich dennoch weiter zu steigern scheint als wenn die wucht mit der man das versagen der sprache erkennt noch gewaltiger ist als zuvor das scheinbar offenbarte es gilt also nicht nur für dichterische inspiration alle offenbarung die sich im wort manifestiert ist mit vorsicht zu genießen zuminen Vielen Dank.